Good morning! Wow, damn, alle. Freunde, ich habe eine Ankündigung. Juhu! Ich glaube, die einen haben es schon auf Insta mitbekommen. Ich habe es sonst schon mal irgendwann angekündigt. Im Dezember kommen wieder Daily Videos. Ich habe das Ganze schon mal im Juni gemacht, allerdings einen ganzen Monat, also 30 Tage. Und auch wenn es ultra stressig war und fette Pain, jeden Tag ein Video schneiden und filmen, habe ich es richtig nice gefunden. Und ich glaube, auch ihr habt es recht nice gefunden und darum habe ich Bock gehabt, das jetzt wieder zu machen. Es ist so ein bisschen wie ein Kalender, jeden Tag ein Video von mir bis Weihnachten. Wow. Ich habe mich schon mal in den Mood gebracht für Weihnachtsstimmung. As you can see. Oh, und es gibt nochmal News. Tada! Wir haben den fucking Swiss Influencer Award gewonnen in der Kategorie Lifestyle. Yeah! Ah, zu dem Abend habe ich übrigens auch noch einen Vlog gemacht. Also der wird auch noch kommen im Dezember. Und es werden auch sonst sehr geile Videos auf euch zukommen mit Vlogs, mit Challenges, mit meiner Familie, mit dem Can, mit anderen Menschen. Mit richtig Weihnachtsstimmung, da kann man so viel machen. Ich werde dann auf Weihnachtsmärkte gehen. Vielleicht aber auch einfach mit euch anhocken und einen Tee trinken. Glühwein kann man auch sehr viel machen. Und auch sonst, also falls ihr da irgendwelche Wünsche habt für diesen Monat, dann schreibt es gerne in die Kommentare. Ja, das war schon gewesen. Darum liket das Video, vergesst nicht, mich zu abonnieren und die Glocke zu aktivieren und schreibt doch in die Kommentare, was ihr auf die Weihnacht wünscht. Tschüss!